Also was da im Endeffekt wirklich, es fehlen mir immer wieder die Worte, weil ich denke, da verkauft man Innovation und Ökologie. Aber was macht man? Viele haben ja gar nicht die Möglichkeit, schönen Feierabend, zum Beispiel jetzt wie der Horn in die First Class Lounge zu gehen. Die müssen dann vielleicht hier was essen oder essen vielleicht im Zug. Ich muss erst mal gucken, wo das hier lang geht. Das ist ja gar nicht so selbstverständlich. Hier geht's zu der Lounge und hier geht's zum, guck mal, VIP-Service. Ausgabe. Gepäckausgabe, Baggage Klein. Da muss ich hin. Einen wunderschönen guten Tag. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Ja? Ich gebe Ihnen in der Winterzeit ungern die Hand, damit ich Sie nicht anstecke. Aber ich weiß es zu schätzen. Ja? Alles Liebe. Vielen herzlichen Dank. Ne? Tschüss. Geht's eigentlich da zur Gepäckausgabe? Ja, genau. Und dann nehmen Sie Lift. Ist der Lift besser? Ja, der Lift. Was drücke ich? Welche Station? Die 0. Oder gehen Sie in die Lounge? Was ist Lounge? Nee, ich muss zum Gepäck. Gepäck. 1. Drücken Sie 1. 1. Ja, dann. Ah, hier steht's. Gepäckausgabe, ich sehe es. Ein Traum. Einmal Gepäckausgabe zurück. Ich fahre heute Bahn und Zug. Zug und Flug. Ah, das ist gut. Nennt sich Zugflug. Zugflug. Aber ich sage Ihnen, das, was momentan da stattfindet, da fehlt mir jeder Service. Ja? Da ist es also, das ist schon mit der Bahnfahrt ist schon ein Unterschied. Ach, ja, wunderbar. Da haben wir jetzt eben, haben die Kollegen, die haben mir den Zugfahrplan ausgedruckt, weil der nicht auf dem Ticket steht. Also das ist neu, das ist jetzt eine, das haben die neuen Programme, jetzt müssen wir mal sehen, was da rauskommt. Ihnen geht's aber gut, schön Sie immer zu sehen. Ja? Dann wünsche ich Ihnen alles Gute. Danke, wünsche ich Ihnen auch. Und ja, hier geht's raus. Und jetzt geradeaus. Ein Traum, vielen Dank. Machen Sie es gut, tschüss. Lass uns mal ein paar Fakten sprechen. Nämlich die Fakten sind, dass auf dem Flugticket nichts draufsteht. Nichts. Keine Information. Wann geht der Zug, von welchem Gleis? Es ist 0. Und man hat auch beim... Oh, ich habe mir gedacht, in Hamburg haben die nichts, okay, das verstehe ich. Aber wenn ich hier in Zürich ankomme, frage ich dort am Schalter in der First Class Lounge, wisst ihr, wie das geht? Und die hatten keine Ahnung. Eine Mitarbeiterin hat sich dann drum gekümmert. Der andere hatte, glaube ich, keine Lust dazu, dem war das zu viel. Aber die Mitarbeiterin dort, das war, glaube ich, eine Supervisorin. Toll. Die hat sich gleich drum gekümmert, die hat gleich das Thema klar gemacht. Das Motto heißt, no way back, kein Weg zurück. Es führt kein Weg zurück. Bleiben wir bei den Fakten. Also keine Information. Jetzt hat mir die Supervisorin von der Swiss dann diesen Fahrplan ausgedruckt. Und der müsste eigentlich Standard sein. Das gehört zum Service. Dann ist das so eng getaktet, dass das wirklich nur für Menschen zu schaffen, also mit Handicap gar nicht zu schaffen. Für ältere Menschen auch nicht zu schaffen. Es ist nur zu schaffen für die Hons. Aber ohne Chauffeurservice. Und dann hat sie mir gesagt, ich muss also diesen Weg hier gehen. Auch das ohne Information. Hätte ich keine Informationen, wüsste ich nicht, was ich machen sollte. Dann geht's jetzt hier raus, aus der Gepäckabteilung, in den öffentlichen Weg, sagt sie. Und dann über die Straße. Also raus, über die Straße und dann runter in den Keller. Naja, der Hund läuft immer da, wo die Türen offen sind. Nichts zu verzollen. Oh Gott, nur Foto. Nee, haben wir keins gemacht. So, jetzt gehen wir Richtung Bundesbahn. Das heißt Bundesbahn Österreich. Die ÖBB, Taxi Lost Found. Guck mal, hier steht nichts dran. Du. Guck mal. Ankunft, Hotel, Toiletten, Raucherzone, Train, Turnaway, ja, Busstation. Ah, da kann man hier runter. Brauchen wir gar nicht raus. Schauen wir mal, das ist Mietwagen, Bus und Tram. Schweizer Info. Oh, guck mal, wir fragen mal kurz die Info. Ich grüße Sie ganz herzlich. Ich wollte fragen, ich muss zur ÖBB, um dort in die Stadt... Nee, SBB, genau. Ah, Ö ist ja Österreich, ne? Das ist ja Schweiz. Oh Gott, ÖBB, ich habe ÖBB gesagt. Sofort wieder löschen. SBB. Da runter und da geht ein ICE oder ein Intercity geht hier, ne? Genau. Ich muss dann in die Stadt und weiter nach Lugano. Ja, wenn Sie dort durch. Das ist ja alles, also eigentlich einfach. Sehr einfach. Und so nette, also das ist traumhaft, ist die Zürich Airport Information. Ja. Kriegt sofort ein Go von mir. Vielen Dank. Tschüss. Ich meine, vielleicht hat sie mir auch was Gutes tun wollen. Die wollte, dass ich ein bisschen frische Luft nehme. Aber ich meine, wenn man hier unter Dach direkt runter kann, das wird doch viel einfacher. Was soll man denn dann nach draußen? Airport Fitness. Radisson Blue. Also erstmal immer geradeaus weiter. Ah, Bahn. Also hier ist das System so, glaube ich, aufgestellt, dass man läuft, bis ein Schild kommt. Wenn dann kein Schild mehr kommt und man läuft eine Stunde, dann war es zu lang. Also ist man auf jeden Fall vorbeigelaufen. Aber hier geht es erstmal Richtung Train. Ja, guck mal, Bahn, Train, Tram, Tramway. Sie wollte mir diesen kommerziellen Weg ersparen, aber ich finde das ja gut. Da kann man auch mal sehen, was es hier gibt. Schneidereien und Reinigungen. Es gibt sogar Mr. Minute in dieser Form. Toll. So, dann schauen wir mal. Dann ist man ja hier eigentlich schon fast direkt bei der Bahn. Ich sehe schon, was sieht's aus? Sieht aus wie die Bahn. Das alles ist ohne Information
und ohne, dass die einem das klar und deutlich vermitteln. Auf der Internetseite steht ganz wenig Information. So ein bisschen dies und ein bisschen das. Das zeigt, dass sie an diesem Produkt eigentlich keine wirkliche Lust haben, sondern dass das eben wieder mit der heißen Nadel gestrickt ist, so schnell, schnell, schnell. Und guck mal, man ist ja auch jetzt hier schon wieder 10 Minuten unterwegs. Ich bleibe dennoch Optimist. Ich gehe weiter geradeaus zur Train. Die Train, da geht es runter. Also dieser Service ist ja auch im Keller von der Swiss. Welches Gleis? Der Hund fährt ja nicht so oft Bahn, deswegen ist er mit den Gleisen und so natürlich nicht so bewandert. Das weiß der ein oder andere natürlich sofort, aber der Hund weiß ja nicht immer alles. Also nichts, wenn es um die Bahn geht. Ich will das ja erleben. Hier kann man Gepäck aufgeben. Geldwechsel, Check-in, Schließfächer, Train. Ach, hier geradeaus weiter. Hier ist doch auch Swiss. Ich meine, wieso begleiten die einen dann nicht? Das muss doch ein Service sein. Als Horn Circle müsste man doch hier begleitet werden. Da ist null Horn Circle Service. Ich sage ja, das wisst. Und ich meine, das ist doch jetzt Bahn auch erster Klasse. Das finde ich alles ein bisschen traurig. Train, hier. Mein Gott, das sind ja Wege. Das ist schon wieder ein Check-in von der... Wieso muss man jetzt wieder nach oben fahren? Das versteht doch kein Mensch. Guck mal, jetzt haben die mich hier runtergelotst, um dann wieder mit nach oben zu fahren. Wissen Sie, ob es da zur Bahn geht, zur Tram? Also nicht zur Tram, sondern zur SBB? Dankeschön, wieder Leute. Ich spreche ja perfekt Schweizerdeutsch. Ich meine, das ist deutlich zu sehen. Dieses Schild, da steht Tram. Okay, ich hab Tram gesehen. Jetzt hole ich mir mal ganz kurz mein Tüdelit da raus. Gleis 3 und 4. Wie fahren wir denn? So, ich fahre um 14:46 Uhr von Gleis 4. Also, dann werden wir uns Gleis 4 reservieren. Das ist ja hier, Gleis 4. Gleis 4 ist hier. Und hinein. Sieht schon wieder sehr bearbeitet aus, als ob hier gearbeitet wird und das Gleis gar nicht funktioniert. Muss man gleich nochmal fragen, ob es auch wirklich funktioniert. Und wo ist die First Class? Fragen an Fragen. Naja gut, das Gleis 4, Gleis 3 ist gar nicht da. Gehören Sie zur Bahn, also zur SBB? Nicht genau, aber ich kann gerne weiterhelfen. Aha, ich suche Gleis 4. Und gibt es einen Plan, wo man sehen kann, wo man in der ersten Klasse und zweiten Klasse einsteigt? Ja, wenn hier Zug oben angeschrieben ist. Unten drunter steht so 2. Aber jetzt hier kann man das nicht sehen. Auf welchen Zug gehen Sie? Nach Zürich und weiter nach Lugano. Das ist der 1445. 1445. Also Lugano ist die Zielort. Ja, aber ich muss erstmal in die Stadt und dann muss ich wieder auf 36 oder 31. Das habe ich schon als Info. Nur wo wäre jetzt, damit ich nicht da hin und her laufe? Okay, ja, das ist kein Moment. Ja? Gehst du mit dem Zug zum Hauptbahnhof? Nee, 546. Da kann man einfach immer jeden Zug. Und hier geht jeder Zug zum Hauptbahnhof. Da könnte man früher hin und man wäre nicht so stressig, weil man kommt ja. Genau. Und da habe ich direkt einen Anschluss auch mit meinem Lugano. Das ist kein Problem. Der geht einfach zum Hauptbahnhof und dort gehen sie dann weiter nach Lugano. Und ich habe gehört, da braucht man keine Sitzplatzreservierung. Man steigt einfach ein. Wenn Sie Zeit im Master haben, dann keine Sitzplatzreservierung. Und wann fährt der nächste jetzt? Ist das jetzt der? Und der nächste fährt 31. Der geht 15 nach, der nächste fährt 31. Den nehmen wir. 2, 1, 2, 2, 2, 2. Und dann unten A, B, C, D. Ich sehe vorne das. ist es 4B, hier ist 4C, dann geht's weiter D, ganz vorne weiter ist A und so sind eigentlich die Waggone halt. Das ist ein Waggon und bla bla bla. Habe ich verstanden. Verstanden? Es war extrem laut, ich habe Sie dennoch verstanden. Okay. Danke für den Service, ja? Danke. Aber das war jetzt ein Träumchen, wenn dieser Mann nicht gewesen wäre und auch noch jung, also sagen wir mal, ist ja extrem laut. Ist ja furchtbar. So, ich werde mich jetzt erstmal erkundigen, schlau machen und bis gleich. Ist ein Go! Hier bei der Hon Klartext. Abonnieren, liken und wiederkommen. Logisch bei der Hon. Und weiterempfehlen.